Die goldenen 20er Jahre, Berlin, Kurt Schwitters, die Entdeckung hat Lieder geschrieben, der Krawattenmacher 1928. Oh, wie schön sind die Krawatten stets bei Onkel Wilhelm. Onkel Wilhelm trägt Krawatten, blau und gelb und grün, die man an dem einen Plattenende zu kann ziehen. Und die kleinen Mädchen ziehen die Krawatten, gelb und grün, bald zu im Nu, bald auf und zu. Denn die herrlichen Krawatten Onkel Wilhelms sind im Nu, bald auf, bald zu, bald auf, bald zu. Also, sie gestatten auf und zu. Oh, wie schön sind die Krawatten stets bei Onkel Wilhelm. Denn Onkel Wilhelm macht Krawatten, blau und gelb und grün, die man auch an einem Plattenende zu kann ziehen. Denn Krawattenmacher ziehen die Krawatten, gelb und grün, bald auf im Nu, bald auf und zu, Zu bald auf, bald zu, bald auf, bald zu, bald auf, bald zu, bald Onkel Wilhelm sind im Nu. Sie gestatten auf und zu, denn die herrlichen Krawatten, denn die herrlichen Krawatten, Oh, wie schön sind die Krawatten nie mehr bei Onkel Wilhelm. Oh, wie schön sind die Krawatten inINA. Oh, wie schön sind die Knie? Oh, wie schön sind die Knie? Vielen Dank.